An die Dichter Wir Dichter haben viel zu lang mit kleinem Schicksal uns gebrüstet. Wenn uns im Wald ein Vogel sang, wenn Sehnsucht unser Herz umschlang, dem's wohl nach einem Weib gelüstet, dann hielt die Welt den Atem ein, zu lauschen unseren sanften Liedern, wärmt sich an unserem Sonnenschein und ließ die Mädchen herzlos sein, die unsere Liebe nicht erwidern. Genug geschwärmt, genug geträumt, genug auf Weidenrohr geflötet. Steht euer Dichtross nicht gebäumt, da links das Blut in Meeren schäumt und Brand die Horizonte errötet? Die Menschheit schluchzt in Tod und Kram. Zerreißt der lauten Seiten Dichter, von denen nie ein Weckruf kam, verhüllt in Heuer und in Scham vor Gott und Welt ihr Angesichter. Doch spürt ihr je die alte Glut von Neuem, lasst das Zarge stöhnen. Kein Jammern macht versäumtes Gut, ruft auf die Welt zum besten Mut, zur Liebe ruft sie, zum Versöhnen. Schwört aller Menschheit euren Eid, der Menschheit, die ihr stets gemieden, mit ihr zu sein in Not und Leid. Nichts, nicht Sternenwandler, Menschen seid und eure Lieder singt dem Frieden.